Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von mir. Ich bin der Stefan alias One Eye Blind. Heute ist es mal ein relativ kurzes Video. Ich war wieder auf dem Weg zum anderen Spot und hatte wieder was rausgefunden, und zwar über das Konzentrationslager Bergen-Belsen. Was heißt rausgefunden? Ich habe es nur nicht erwähnt in den letzten Videos und das wollte ich heute euch einfach noch mal zeigen. Ja, das ist ein Bereich, der eigentlich von keinem normalen Besucher betreten wird, weil er halt so ein bisschen außerhalb des Lagers liegt, eigentlich direkt am Lagerzaun. Also es ist direkt am Lager gelegen, was ich ein bisschen erschreckend finde an der Sache. Aber er wird sonst halt so gut wie gar nicht besucht, weil es halt auch nirgendwo erwähnt wird. Jeweils nicht in der Ausstellung etc. Und was das ist, das zeige ich euch jetzt gleich mal. So, das Erschreckende an der Sache ist, ich muss ein bisschen klettern. Das Erschreckende an der Sache ist der Bereich, den ich euch jetzt zeige, liegt eigentlich direkt am Zaun. Das heißt, jeder Häftling, der hier in der Nähe untergebracht war, an der Stelle vom Lager, hat das eigentlich den ganzen Tag gehört. Weil das hier ist der Bereich des Schießstandes der ehemaligen Wachtruppen der SS. Also hier, ich kann es jetzt nicht genau sagen, aber das sieht mir halt auch wie eine Schießbahn aus, wie eine lange Schießbahn für Karabiner, vielleicht automatische, also Maschinengewehre etc. Das weiß ich nicht genau, ob das geschossen worden ist. Auf jeden Fall dieser Bereich hier sieht mir ganz stark danach aus. Hier kann man auch diese Erdwelle links und rechts sehen. Also das sieht mir nach einer klassischen Schießbahn aus, nach einer relativ großen. Hier hinter kann man erkennen, dass es da vorne ist das Haus der Stille, also was nachträglich in Bergen-Belsen errichtet worden ist, also ein Gedenkort. Haus der Stille sollte eigentlich alles schon sagen vom Namen her. Und ja, das, wo man das Haus erkennen kann, ist eigentlich auch schon Lagergelände. Also direkt hinter diesem Wall hat das Lager begonnen. Also ist die Lagergrenze. Und hier wurde dann auf der großen Bahn wurden Schießübungen gemacht. Ich glaube, hier wurde der Endwall oder sowas, also der Kugelfang, ob der jetzt hier entfernt worden ist, kann ich nicht genau sagen. Vielleicht, also ich gehe davon aus, dass es eine Schießbahn ist, dieser Bereich hier. Weil ja, durch die Welle einfach, ich kenne Schießbahnen selber, weil ich da schon tätig war. Und ja, ich stehe auf einem Wall jetzt hier gerade drauf. Und von der Breite her passt das, von der Länge passt das. Also es geht noch ein Stück nach da weiter. Aber für die Handfeuerwaffen, die kleineren Schießbahnen, die werde ich euch gleich zeigen, die kann man noch ganz gut erkennen. Ja, ich bin jetzt gerade auf dem Weg zu den kleineren Schießständen. Das Erschreckende an der ganzen Sache finde ich eigentlich, ich habe das also über diese Schießbahn das erste Mal eigentlich in einem Zeitzeugenbericht gelesen, vor ein paar Tagen. Oder er wird eigentlich in mehreren Zeitzeugenberichten erwähnt, aber ich habe das erstmal so richtig das realisiert, weil da gesagt worden ist, naja, die waren hier in der Nähe untergebracht und es war halt beängstigend, dass hier wirklich rund um die Uhr, also fast rund um die Uhr, natürlich gab es auch Nachtschießen, gehe ich ganz stark von aus, also dass wirklich jeden Tag hier geschossen worden ist. Und ich sag mal, wenn man sowieso schon inhaftiert ist, unter den schrecklichsten Bedingungen Angst hatte vor den Wachmannschaften, dann ist das bestimmt noch eine zusätzliche Belastung. So, und jetzt bin ich hier gerade bei den kleineren Schießständen. Die wachsen auch schon ganz gut zu, aber man kann es hier noch ganz gut erkennen. Hier ist ein Wall, da ist noch ein Wall. Und ich schätze mal, ich will jetzt nicht weiter rein, aber so, ich tippe mal 25, 30 Meter da vorne ist der Schussfang. Und genau hier hinter, der wurde allerdings umfunktioniert von der Bundeswehr. Deswegen, das noch mal kurz als Hinweis. Ich befinde mich also genau an der Grenze des Truppenübungsplatzes. Von daher will ich auch nicht weiter oder sowas irgendwo reinkraxeln. Und auch hier ein Schutzwall, da ein Schutzwall. Das wurde wahrscheinlich jetzt hier als Materialabladestelle umfunktioniert. Und ja, auch das ist einer der Schießstände, also 2 Stück nebeneinander. Und dahinter, also der Schussfang, bildet danach gleich den großen Wall, den ich euch gezeigt habe für die Langbahn. Ja, das soll es auch schon gewesen sein mit dem Video. Relativ kurz, hatte ich ja schon angedroht, aber ich fand es halt trotzdem super interessant, weil ich den Bereich selber vorher ja gar nicht so kannte und davon gerade erst gelesen hatte. Und ja, ich denke mal auch, dass die meisten der Besucher, die hier sind, den Bereich gar nicht kennen oder nie zu Gesicht bekommen werden. Deswegen wollte ich einfach mal kurz anhalten und euch das zeigen. Und ja, wenn es euch trotzdem gefallen hat, lasst gerne ein Like da, schreibt mir einen Kommentar, wenn ihr noch mehr dazu wisst. Abonniert meinen Kanal, ganz wichtig für den Algorithmus, würde ich mich super darüber freuen. Und ja, dann sehen wir uns im nächsten Video. Bis dahin, macht's gut. Ciao.